In den Spiel, die haben immer Probleme. Ich verstehe das gar net. Menschenskind, reden Sie doch keinen Quatsch. Scheiße, wie heißt der? Da is er. Der hat nur 55 Schaden momentan, aber wenn mer dann einmal herkriegt haben, hey, geil. Wenn mer nochmal herkriegt haben, dann ist es eine super Waffe. Natürlich müssen wir noch einiges rumschrauben und einige Perks erweitern, aber dann, wenn's soweit ist, ist es soweit, dass es soweit ist, gell? So, wo ist diese Katze? Katze, Katze. Ashes, geh nach Hause. Erin vermisst dich. Sehr gut, wir müssen jetzt später nochmal in diesen komischen Vault 81. Da haben wir dann auch noch was zu tun. Ah, falsche Richtung. Ja, aber was machen wir jetzt wirklich? Oh na. Hey, da draußen ist was. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Das sind die Bastarde. Wütend, bewaffnet und im Anmarsch. Scheiße, ich hab die falsche Rüstung an. Ah, die is das falsche Gewandl. Ja. Wir benötigen jenes. Jenes. +1 Stärke. Is net viel, gell? Ich brauch halt eigentlich noch was für den rechten Arm. Haben wir nix. Wo da? Ah, fuck! In deinen Schuhen möchte ich nicht stecken. War das alles? Naja, Piper, anscheinend schon. Das ist besser gelaufen als erwartet. Naja. Unbedingt mit Ruhm haben wir uns net bekleckert, dir sag ich's. Hoffentlich magst du sie groß und dumm. Was? Ist da leicht noch einer? Ah ja, schau. Das Commonwealth uns gehören. Jemand da? Heute hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Okay. Ja, aber was machen wir jetzt wirklich? Wir können das einmal machen. So, was haben wir denn für Waffen mit zum Durchprobieren? Ja, es nutzt uns nix. Unser Wächter des Aufsehers, den müssen wir noch herrichten. Wart amal, da war Tonband. Wo is das jetzt? Hilfsmittel, Diverses. Sehr geehrter Detektiv. Hier sind wir also, Detective. Wenn Sie meine Anweisungen befolgt haben, sind Sie allein. Wenn nicht, tja, dann bin ich bereits weg. Also hoffe ich, dass Sie allein sind. Nun, kommen Sie doch herein. Ich habe mein Werk hier unten aufgebaut und ich möchte gern, dass Sie es sehen. Okay. So. Da muss ich leider aa dran. Ich hoff, das geht sich aus. Ja. Sie trifft. Sehr brav, Mädel. Kannst du irgendwas sehen? Ich siech alles, Madame. Ich weiß net, wie du das siehst. Ich möchte, dass Sie Ihre Umgebung zu schätzen wissen, Detective. Nur an einem Ort wie diesem kann ich ich selbst sein. Das Leben dort oben ist so mühsam. Jeden Tag lächelt man Leute an, die einem völlig egal sind, weil man das eben so macht. Hier unten habe ich die Freiheit, wirklich zu leben. Ich freue mich, das heute mit Ihnen teilen zu dürfen, Detective. Es stimmt aber wirklich, ich mein, hinter der Aussage, von wegen, dass du jeden Tag Leut anlächelst, die dir im Prinzip dann eigentlich scheißegal sind. Die Aussage hat sogar irgendwo ein bissel Wollen wir langsam mal raus hier? Ich glaub nicht, dass wir sonderlich hübsche Ghule abgeben. Warum net? Ich mein, sei mal ehrlich zu dir selber, wie viel Leut lächelst du am Tag an, die dir im Prinzip dann eigentlich im Endeffekt scheißegal sind? Weil du mit denen eigentlich nur ein Hallo zu tun hast, oder, ja. Naja. Was is denn da? Da is nix. Arme. Oh je. Und der nächste Nachruf. Ich würd eher sagen, dein Nachruf is das. Au! Du Mistsau! So. Jetzt müssen wir das da mal schauen, was wir da jetzt da. Piper, aus dem Weg. Mei Lieb, wie er da sitzt, ha? Wow. Special effects included. Mei. Ich bin so aufgeregt wegen unseres Treffens, Detective. Wissen Sie, ich glaube, ich wollte immer nur, dass mich mal jemand kennt. Und ehrlich gesagt wüsste ich niemanden, der mich so gut kennt wie Sie. Sie sind fasziniert von mir und ich bin fasziniert von Ihnen. Das erfüllt mich mit Demut, Detective. Dieses leicht lasziv Verstörte, wie der das Detective immer ausspricht. Ah, da waren wir schon. Ja, da hätten wir ein paar Knochen. Aha. Ich hätt gesagt, der Typ hat a Geisel gehalten und einer sein Hund. Na ja, gut. Na? Ja, hat sich ja ziemlich leicht dem Alkohol verschrieben. Okay. Das war Nummer 2. Aber da kommt noch was. Jetzt wird's interessant. War euer letzter Fehler. Oh! Au! Warum immer ich? Au! Oh, jetzt bin ich. Ja, ja, Piper, da brauchst du keine Sorgen machen. Ich bin aa sauer. Wir müssen das jetzt gefickt einschädeln. Wir brauchen sei Waffen. Na, wir machen das anders. Wir nehmen sie und einmal Jet. Ja. Du hast einen Fehler gemacht. Jetzt büßt du dafür. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Na, Piper, sicher nicht. Danke, Spiel. Wenn es doch nur eine Verwendung für das Zeug geben würde. Spielzeugrakete, okay. Oh. RadAway. Was ist da hinten drinnen? Wiedergabe. Ich möchte Ihnen nicht wehtun, Detective. Ich möchte Ihnen nicht wehtun, dass das, was Sie gesagt haben, nicht so gemeint war. Erst wehgetan. Ich vergebe Ihnen, Detective. Das spielt nun alles keine Rolle mehr. Jetzt, da Sie hier bei mir sind. Und wir haben alle Zeit der Welt, einander kennenzulernen. Wow. Obwohl, ehrlich gesagt, die Stimme von den Typen, also wie se das synchronisiert haben, saugeil. Hat was. Ich glaub, wir sind da fertig. Jo. Mal da wieder zurück aus dem Labyrinth. Was machen wir als Nächstes? Ich weiß es nicht. Da hätten wir das Museum der Hexerei. Wow, da ist noch so viel zu tun. Runter mal in die Burg. Diese eine Power-Rüstung holen. Ich hab immer so einen Hunger. Ich hab immer so einen Hunger. Das ist normalerweise ein Zeichen, dass die nichts zum Essen haben. Entschuldigung. So. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Oh je. Die Bruderschaft, die Luderschaft. Na bitte. Nein, nicht. Nein. Können wir da? Ja. Können wir anstückeln. Sehr schön. Genau so wollt ich das. Mann, ist zwar nicht die bequemste Art, aber hallo? Ach so. Das kann so nicht funktionieren. Aber Ein Charakter fehlt mir da herunten noch. Wir haben ka... Passt auf euch auf, Leute. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Ah, Essen haben wir gesagt, genau. Ja. Wo war das jetzt da? Essen, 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 Essen. Haben wir noch so ein Gartenfeld über? Naja, viel Dünger haben wir nicht. So. Mutterbeeren. Wir müssen dringendst Kleber erzeugen. Von denen haben wir so viel, weißt. Naja. Hauptsach, der Mais is uns ausgegangen. Das is nämlich das Allerschärfste. Naja, ich sag einmal dazu nichts mehr. Verstehe. Sehr gut, wenn du verstehst. Es freut mich so, wenn die NPCs verstehen, dir sag ich's. Ah, die Power-Rüstung brauchen wir. Wo is sie denn? Ah, die haben wir da hinten angestellt. Können wir da eigentlich eine Power-Rüstungsstation schon herstellen, oder? Rüstmeister brauchen wir da. Okay. Egal, wir müssen jetzt einmal nach Sanctuary. Weil mein Plan muss aufgehen. In vielerlei Hinsichten, aber das wirst du dann gleich sehen. Das ist eine beeindruckende Ausstattung, Blue. Dankeschön. Begrüße. Ja. Ich glaub, die Mods wirken endlich. Geil. Wir müssen jetzt da zurück und uns den Sturge suchen. Na gut, da ruckelt's wenigstens nur ein bissel am PC. Aber ich bin ja noch froh, auf der Xbox war mir das Spiel schon siebenmal abgestürzt oder so. Ich hab keine Ahnung. Oh, wir müssen die Rüstungen herrichten. Ich suche Okay. Da is er. Den Herrn suche ich. Schau her. Er kommt da zur Burg obi, bitte. Es zwar kommt's dann sowieso bald weg. Aber man merkt halt mit der Zeit dann schon, dass die Engine schon ausgedient hat. Also die kannst, was der, naja. Die kannst auf den Sondermüll schmeißen, die Engine. Oh. Kenne ma brauchen. Aber da brauchen ma Wissenschaft. Es gibt einen Ort, wo ich mit eich jetzt hie will. Wir werden überall anfangen ins Bauen. Bitte kein Stress. Wir haben Zeit. Alle Zeit der Welt. Und zwar zuerst einmal da her. Weil da gibt's nämlich so einiges, was ma mitnehmen können. Schau her. Na, brauchen ma net. Da wird schon wieder geschossen, wir ziehen Fallera. Nö. Was gibt's da zum Mitnehmen? Ah. So.